Greenpeace Tübingen hat zu einer Open-Air-Kleidertauschparty auf den Holzmarkt eingeladen. Die Teilnehmer konnten dabei längst vergessene Kleidungsstücke gegen neue tauschen. Außerdem bot Greenpeace die Möglichkeit, kaputte Jeans oder andere Kleidung unter Anleitung an der Nähmaschine zu reparieren oder aufzuhübschen. Der Hintergrund: Rund 40% der Kleidung in deutschen Schränken wird nur selten oder gar nicht getragen. Trotzdem kauft jeder Deutsche im Schnitt 60 neue Kleidungsstücke im Jahr. Dadurch landen giftige Chemikalien in den Gewässern der Produktionsländer.